und Nusrat arbeiten zusammen. Das bedeutet, dass alles, was sie bisher gesagt haben, eine Lüge war. Sie haben mich betrogen, Nawab Iqbal. Sie haben sich entschieden, mein Feind zu sein. Diese Glasscherbe immer noch bei dir? Ich habe sie nicht bei mir, Nusrat. Sie ist ein untrennbarer Teil meiner Seele. Sie ist darin eingeschlossen. Solange ich meine Rache nicht vollzogen habe, peinigt sie mich immer wieder. Vor 2 Jahren, an Shab-e Barat, da zerbrach nicht nur dieses Stück Glas, es brach auch mein Herz entzwei. In dieser Nacht nahm mir Raja die Liebe meines Lebens. Und das schmerzt unendlich. Diese Wunde wurde mir durch Raja zugefügt. Und sie kann nur durch Rache geheilt werden. Erinnerst du dich, Nusrat? In dieser Nacht gab ich diesen Anhänger meiner geliebten Zahira als Geschenk. Zwillinge sind normalerweise schwer auseinanderzuhalten. Ich gebe dir ein Rätsel. Du musst heute erraten, welche von uns Nusrat ist und welche die Liebe deines Lebens Zahira. Würde ich nur mit den Augen sehen, könnte ich getäuscht werden. Sehe ich dich allerdings mit meinem Herzen, dann werde ich dich ohne weiteres erkennen, Zahira. Obwohl wir uns so ähnlich sind, hast du mich erkannt, Liebster. Sieht ganz so aus, als sollte ich euch beiden etwas Privatsphäre geben. Wir sehen uns. Zahira sah wunderschön aus in dieser Nacht. Ich war in Sorge, das könnte den bösen Blick auf sie ziehen. Mach dir keine Sorgen, dass jemand den bösen Blick auf mich werfen könnte. Iqbal, bete lieber für uns beide, dass alle unserer Liebe wohlgesonnen sind. Ich möchte gerne zum Tempel auf den Hügel gehen. Man sagt, dass die Gebete an Shab-e Barat beantwortet werden. Weißt du, was ich gerne möchte? Ich würde gerne mit dir gehen. Weißt du denn nicht, dass derjenige, für den man betet, währenddessen auf keinen Fall im Tempel zugegen sein darf?
Ich will zum Tempel, um für meine Liebe zu beten. Und du bist meine Liebe. Deshalb möchte ich, dass du auf mich wartest, Liebster. Ich bin bald wieder da. Wie hätte ich wissen sollen, dass ich den Rest meines Lebens auf sie warten werde? Am nächsten Tag wollte ich sie fragen, ob sie mich heiraten will. Aber dieser Tag kam nicht. Weil Saira nicht mehr zurückkommen konnte. Diese Nacht war eine, die kein Ende hatte. Ich ging zum Hügel, um Ausschau zu halten. Aber es war niemand mehr in der Stadt zu sehen. Die Straßen waren leer und verlassen. Und keine Spur von Saira. Dann sah ich das Auto. Mein Herr, haben Sie vielleicht ein junges Mädchen gesehen? Sie trug ein blaues Kleid und eine Kette mit einem Anhänger um ihren Hals. Mädchen interessieren mich überhaupt nicht. Alles und alle, die vor mein Auto kommen, werden von mir einfach überfahren. Ich muss eine Wette gewinnen und ich muss sie um jeden Preis gewinnen. Gehen Sie weg! Aus dem Weg! Da wusste ich noch nicht, dass er meine Geliebte schon umgebracht hatte. Ich lief die ganze Nacht. Ich fragte Leute, informierte die Polizei. 2 Tage lang erfuhr ich nichts von ihr. Ich lief zurück zum Tempel, um sie zu suchen. Sairas zerbrochenen Anhänger. Mein Herz blieb stehen. Und alle, die vor mein Auto kommen, werden von mir einfach überfahren. Ich ging zur Polizei, ich wollte Gerechtigkeit. Ich nannte ihm das Kennzeichen. Aber was bekam ich? Nichts. An diesem Tag begriff ich, dass das Gesetz nur durch Reichtum bestimmt wird. Menschen, die kein Geld haben, müssen Zuflucht in der Rache suchen. Ich betete und ich schwor Vergeltung. Ich hatte das Verlangen nach Recht, aber nicht das Geld. Dann erfuhr ich, dass der Betrunkene
Er war gefangen in Ranis Liebe und verloren in seiner Welt. Raja. Er überfuhr Zaira und tötete sie. Nachdem er sie mir für immer genommen hat, machte er sich einfach aus dem Staub. Das war der Tag, an dem ich entschied, sein Leben zu zerstören. Bevor ich ihn umbringe, werde ich ihm seine Liebe nehmen. Und er wird seine Hoffnung verlieren. Wahrscheinlich nur der Wind. Raja könnte nie jemanden töten. Ich bin sicher, da ist etwas, das mir noch nicht klar ist. Ich muss mit Raja reden. Ich war der Meinung, dass er ein guter Mann ist. Stattdessen ist er ein unmenschliches Monster. Er verschwendet nicht einen Gedanken an die Familien der Verstorbenen. Und dieses Monster hat nicht mal an seine eigene Familie gedacht. Seine Frau bezahlt für seine Verbrechen. Diese Witwen haben öffentlich schwarze Farbe auf das Gesicht seiner Frau geschmiert. Das ist nur der Anfang. Jeder wird ihr aus dem Weg gehen. Die Stadträtin schafft es nicht, jemandem gegenüberzutreten. Rani macht das alles nur meinetwegen durch. Die Menschen dieser Stadt verehrten sie. Jetzt wird sie von ihnen erniedrigt. Raja! Warten Sie bitte! Wo wollen Sie hin? Ich möchte meinen Ehemann sehen. Lassen Sie mich bitte mit ihm sprechen. Raja! Ich möchte niemanden sehen. Raja, bitte! Sprich mit mir. Ich muss dich etwas Wichtiges fragen. Bitte, Raja, nur eine einzige Frage. Wie soll ich deine Frage beantworten, wenn ich dir nicht mal in die Augen sehen kann? Wie sollte ich das auch tun können? Ich bin an allem schuld. Und du musst wegen meiner Sünden leiden. Weißt du noch, als wir geheiratet haben? Sagten wir in guten wie in schlechten Zeiten. Ich teilte mit dir das Glück und werde dir im Leid beistehen. Bitte, Raja, sprich mit mir. Du musst mit mir sprechen. Bleib weg von mir, Rani. Bitte. Ich verdiene es nicht, von dir geliebt zu werden. Bitte geh, Rani. Raja, Eigentlich, bitte. Madame, darf ihn niemand besuchen. Wenn er sich weigert, Sie zu empfangen, bitte, dann gehen Sie. Aber... Bitte gehen Sie. Na los, gehen Sie. Wen soll ich fragen, was in dieser Nacht geschehen ist? Wer kann mir darüber die Wahrheit sagen? Wissen Shashi oder Jeevan etwas? Jeeves! Wie geht es dir, Rani? Ganz gut. Ich bin sofort gekommen, als du darum gebeten hast. Shashi hat erzählt, dass Raja irgendwelchen Ärger hat. Ja. Deshalb habe ich euch hergerufen. Ich muss euch etwas fragen. Dann frag doch. Nicht einfach so. Ich will, dass ihr mir die absolute Wahrheit sagt. Kommt bitte beide mit. Ihr steht jetzt im Angesicht der Göttin. In ihrer Anwesenheit dürft ihr nicht lügen. Ich weiß, dass Raja vor 2 Jahren eine Wette eingegangen ist. Er fuhr betrunken Auto. Na und? Dann kennst du die Wahrheit ja schon. Ich weiß die Wahrheit, Jeeves. Aber nicht die ganze. Und ich will die ganze Wahrheit wissen. Gab
Gab es in dieser Nacht einen Unfall? Rani, wovon redest du denn bitte? Im Moment solltest du dich mehr darum kümmern, wie du Raja aus dem Gefängnis bekommst. Was hat diese Nacht damit zu tun, dass Raja im Gefängnis ist? Sie hat damit zu tun, aber das erkläre ich euch später. Gab es damals nun einen Unfall? Irgendetwas? Ihr müsst schwören und ich will keine Lügen hören. Wenn in dieser Nacht nichts geschehen ist, dann sagt es im Angesicht der Göttin. Sie wird genau wissen, ob ihr lügt oder die Wahrheit sagt. Sagt vor ihr, dass keine Frau überfahren wurde in dieser Nacht. Haltet eure Hand in diese Flamme und schwört, dass keine Frau getötet wurde. Rani, in dieser Nacht. Wir halten unsere Hand in diese Flamme und schwören dir, dass in dieser Nacht niemand durch unsere Schuld getötet wurde. Es gab keinen Unfall. Wieso sagt Nawab Iqbal dann, dass Raja ihm seine Liebe genommen hat? Aber es ist närrisch zu glauben, dass ein verlogener Mann wie er die Wahrheit spricht. Er könnte sich diese Geschichte jederzeit ausgedacht haben. Es tut mir sehr leid. Ich habe an euch beiden gezweifelt. Bitte wartet, ich hole Wundsalbe. Was wolltest du Rani erzählen? Ha? Wolltest du ihr die Wahrheit sagen? Ich frage nochmal, wolltest du ihr die Wahrheit sagen? Wir haben dieses Geheimnis 2 Jahre lang bewahrt und du wolltest einfach so damit herausplatzen? Ha? Du wolltest ihr erzählen, dass Raja in dieser Nacht so betrunken war, dass er nicht mehr fahren konnte, dass wir das Auto fuhren. Hm? Und dass der Unfall unsere Schuld war? Wolltest du ihr erzählen, dass wir die Leiche nach dem Unfall vergraben haben? Und Raja nichts davon mitbekommen hat, weil er bewusstlos im Auto lag? Vergiss nicht, Shashi. Wenn ich von der Polizei geschnappt werde, wirst du auch nicht verschont. Sicher, ich habe den Unfall verursacht. Aber du hast mir dabei geholfen, die Leiche zu vergraben. Weißt du noch? Wenn sie mich schnappen, dann wirst du mit mir untergehen. Es wäre besser für dich, wenn du schweigen würdest. Du musst das unbedingt mit ins Grab nehmen. Du musst den Mund halten. Verstanden? Rani! Jeeves! Habt ihr euch etwa gestritten? Nein, gar nicht. Hier ist die Salbe. Danke. Können wir gehen? Nein, Jeeves. Ihr beide müsst mich begleiten. Wohin denn? Es ist sehr wichtig, dass ihr jemanden trefft. Okay. Stadträtin? Ihr scheint etwas zu sagen zu haben. Ist alles in Ordnung? Ist Raja gut? Ich hoffe doch. In dieser Stadt wollen nämlich alle sein Blut. Nawab Iqbal, Menschen, die Freunde wie Sie haben, brauchen keine Feinde, das steht fest. Ich verstehe nicht. Alle meine Männer sind auf der Suche nach Mr. Agrabah. Ich suche einen Anwalt für Sie. Ich beschütze Sie, will ein guter Freund für Sie sein und Sie beschuldigen mich hier. Ich bin Ihr Freund.
Sie es nur wagen? Sie haben die Worte Freund und Freundschaft schon so sehr missbraucht, dass die Menschen um Sie herum anfangen daran zu zweifeln. Sie sind doch so stolz darauf, ein Mann zu sein, oder? Sie geben doch immer damit an, wie mutig und wie stark Sie sind. Aber echte Männer fallen einem nicht in den Rücken, Iqbal Khan. Hätten Sie mich offen herausgefordert, hätte ich Sie als meinen Feind respektiert. Aber Sie haben sich mit mir angefreundet, um mir in den Rücken zu fallen. Mein Geheimnis wäre damit wohl enthüllt. Unsere Freundschaft war nichts weiter als eine Farce. Und mich dabei als Ihr Freund auszugeben, war das Allerschwierigste. Aber um meiner Rache willen habe ich alles ertragen. Was ist, Frau Stadträtin? Habe ich Ihr Herz gebrochen? Glauben Sie wirklich, dass Sie in der Lage wären, mir das Herz zu brechen? Wenn Sie vielleicht etwas schlauer gewesen wären und nicht ganz so redselig, hätten Sie meinen Plan schon längst durchschaut. Ich habe wohl einen Fehler gemacht. Außerdem hat Raja den Antrag heimlich selbst abgestempelt. Und er hat meine Unterschrift gefälscht. Was? Raja hat also Ihre Unterschrift auf dem Bauantrag für die Fabrik tatsächlich gefälscht? Damals hatte ich diesem Detail zwar keine Beachtung geschenkt. Später ist mir eingefallen, dass niemand außer Raja und mir über den Bau der Fabrik Bescheid wusste. Das kam mir verdächtig vor. Und dann lief mir noch jemand zufällig über den Weg. Nusrat, die tot sein sollte. Ich bin ihr gefolgt und habe den Kopf der Schlange gefunden. Dann kennen Sie sicher auch die ganze Geschichte. Wie Ihr geliebter Raja damals Saira umgebracht hat. Saira umzubringen war für ihn ein Spiel, eine Wette. Und genau deshalb klebt an den Händen von Raja Sairas Blut. Nichts als falsche Anschuldigungen. Sie haben sich das nur ausgedacht. Ich habe Beweise, dass es in jener Nacht überhaupt keinen Unfall gab. Was für Beweise denn? Diese Leute waren bei Raja in jener Nacht. Und ihre Geschichte unterscheidet sich vollkommen von ihrer. Welche Lügen habt ihr für mich? Ihr seid derjenige, der lügt. Es gab damals gar keinen Unfall. Und es ist auch keine Frau gestorben. Ja, Raja war zwar betrunken, aber der Wagen ist gegen einen Baum gefahren. Naja, die Scheinwerfer waren Schrott, das war alles. Nawab Iqbal. Mehr ist damals nicht passiert. Diese Leute sollen ihre Beweise sein! Die zwei sind doch nichts weiter als Rajas Handlanger! Sie haben beide auf die Göttin geschworen. Weder lügen die beiden, noch wollen sie Raja schützen. Ich gebe Ihnen eine letzte Chance, Iqbal. Wenn Ihre Feindschaft gegenüber Raja auf einem Missverständnis beruht, dann ist Ihre Rache sinnlos. Übergeben Sie Agrawal der Polizei, damit Raja aus dem Gefängnis kommt. Und nachdem alles geklärt ist, verlassen Sie Amarkot für immer. Ihr Mann sitzt gerade im Gefängnis für den Tod an 40 Menschen. Niemand respektiert Sie mehr. Sie sind den Leuten in dieser Stadt doch völlig egal. Und Sie wollen mir drohen? Wirklich? Sie sind überhaupt nicht in der Position, um mir zu drohen, Rani. Hätten Sie mich angefleht, auf Knien angebettelt, hätte ich es mir überlegt. Aber Sie wagen es, mich zu bedrohen. Mich! Die sollen Sie retten? Wenn die damals zugegen waren, dann sind die auch schuldig. Die müssen auch bestraft werden. Wenn Sie ihnen etwas tun wollen, müssen Sie erst an mir vorbei. Stellen Sie sich mir besser nicht in den Weg. Ich weiß, wie ich mit Frauen wie Ihnen umgehen muss. Sie wissen nicht, wer ich bin. Ich kenne Sie sogar besser, als Sie denken, Iqbal. Sie sind ein Mann, der alle Frauen auf der Welt für schwach hält, aber trotzdem greifen Sie Frauen nur von hinten an. Sie haben zu große Angst davor, sich mir zu stellen. Und zudem wollen Sie Raja und mich aus Rache für ein Verbrechen bestrafen, das Raja nicht begangen hat. Er ist schuldig und ich werde ihn dafür bestrafen.
Ich habe sein Leben zerstört und schon bald wird er am Galgen hängen. Wenn Sie glauben, ich lasse zu, dass ihretwegen mein Mann gehängt wird, sind Sie der größte Narr, den ich je gesehen habe. Und ich schwöre hier hoch und heilig auf meine Hochzeitskette und auf alles, was für diese Ehe steht, dass ich alles tun werde, um meinen Mann zu schützen. Denken Sie etwa, Sie sind mir überlegen? Eine Ehefrau hat sogar die Kraft, den Gott des Todes zu besiegen und ihr seid nichts weiter als ein Sterblicher. Seien Sie doch nicht so unrealistisch, Rani. Ein Schwächling kann niemals einen echten Krieg gewinnen. Und was Ihre Hochzeitskette angeht, ich werde Ihnen dieses Zeichen Ihrer beider Liebe entreißen. Halten Sie mich ruhig für schwach, doch ich werde meinen Ehemann beschützen. Ich weiß jetzt, dass Nusrat noch am Leben ist und wo Agrawal steckt. Wissen Sie, wenn man die Karten seines Gegners kennt, hat man das Spiel schon so gut wie gewonnen. Warten Sie nur ab. Sie werden es noch früh genug sehen. Schon bald ist Raja wieder bei mir und Sie sind hinter Gittern. Ich nehme die Herausforderung an. Aber bevor wir beginnen, will ich Sie noch vor mir warnen. Ich werde weder Ihren Mann, den Mörder, verschonen, noch seine schamlose Frau, die versucht hat, ihn zu befreien. Und ich werde nicht nur ihrer beider Leben ruinieren, sondern sie vollkommen vernichten. Wir werden sehen, wer hier wen vernichten wird. Guten Tag! Aber nicht doch Rani. Wenn der Feind etwas einfältig ist, dann ist der Kampf meist leider uninteressant. Haben Sie gedacht, dass Agrawal einfach hier auf Sie warten würde? Hier? An einem Ort ohne Sicherheit? Ohne Schlösser? Agrawal ist der Mittelpunkt meines ganzen Racheplans. Dachten Sie etwa, dass ich ihn hier frei rumlaufen lasse? Es ist so, wir beide sind doch Freunde. Und mir gefällt es nicht, wenn sie berührt werden. Und hier, zum Beispiel ihre Haare berühren sie. Wir sind jetzt Feinde. Doch waren wir mal einst Freunde. Und um alter Zeiten willen, werde ich Ihnen jetzt sagen, wo Agrawal sich befindet. In genau 32 Minuten und 3 Sekunden wird Agrawals Zug, der Delhi Express, vom alten Bahnhof in Amarkot losfahren. Und dann wird er von Delhi aus weiter nach Dubai reisen. Und wenn Sie ihn aufhalten wollen, bevor er für immer fort ist, dann müssen Sie jetzt sofort los. Sofort. Ich glaube Ihnen nie wieder auch nur ein Wort, Iqbal Khan. Diesen Fehler werde ich nicht nochmal begehen. Nicht ich werde ihn fassen, sondern die Polizei. Agrawal versucht, aus Amarkot zu fliehen. Verhaften Sie ihn sofort. Er ist am alten Bahnhof von Amarkot. Madame, die Fabrik gehört doch Ihrem Ehemann. Warum sollten wir also einen Unschuldigen verhaften? Aber er ist nicht unschuldig. Sie müssen ihn sofort verhaften und danach verhören. Dann erfahren Sie die Wahrheit. Er war es, der Raja reingelegt hat. Beeilen Sie sich. Sie sind zwar Stadträtin. Das heißt aber nicht, dass Sie der Polizei sagen können, was sie zu tun hat. Es macht mich wütend, zu sehen, wie unhöflich die Polizei mit Frauen umgeht.
Im Moment braucht sie Ihre Hilfe und Ihre Zuwendung. Sehen Sie, wie verstört sie ist. Herr Inspektor, Nawab Iqbal ist der Kopf der ganzen Sache. Agrawal hat nur auf sein Geheiß gehandelt. Er ist für den Tod von 40 Menschen verantwortlich. Madame, gestern waren Sie noch Freunde. Und jetzt beschuldigen Sie ihn? Herr Inspektor, ich bitte Sie. Wissen Sie, was diese Frau durchgemacht hat? Das macht einen fertig. Sie ist offensichtlich nicht ganz bei Sinnen. Sie kann nichts dafür. Herr Inspektor, machen Sie weiter. Sie ist eine Freundin. Ich regel das. Los, gehen wir. Fassen Sie mich nicht an. Sie müssen mir glauben, Inspektor. Raja wird für ein Verbrechen bestraft, das er nicht begangen hat. Holen Sie ihn, damit er aussagen kann. Und dann werden Sie sehen, dass für diese ganze Sache allein Nawab Iqbal verantwortlich ist. Raja! Raja! Du musst dem Inspektor sofort sagen, was damals... Wie es scheint, kommen Sie zu spät. Ich habe meinen Spielzug gemacht. Wie Sie sehen, sind die Gitter nicht verschlossen. Eigentlich hätten Sie ja wissen müssen, dass Raja nicht mehr hier ist. Inspektor, wo ist Raja? Jaipur? Die Verhandlung sollte doch in Amarkot sein. Wie können Sie mich einfach nach Jaipur verlegen? Wir haben aber neue Befehle bekommen. Gestern haben 10 Leute versucht, Ihre Zelle zu stürmen. Zu Ihrer eigenen Sicherheit werden Sie deshalb nach Jaipur verlegt. Das können Sie nicht tun! Sie können mich nicht einfach so von Rani und meiner Familie trennen! Madame, eigentlich sollten Sie sich lieber bei Nawab Iqbal bedanken. Wir hatten ursprünglich den Befehl, Raja nach Patna zu verlegen. Ich habe mit ein paar Ministern und Beamten gesprochen und bat sie, dass sie Raja doch nach Jaipur verlegen. Denn Raja und Sie sind mir sehr wichtig. Ich wünschte, Sie könnten ihn jetzt besuchen und Ihrer Trauer freien Lauf lassen. Unsere Beziehung ist kompliziert. Sie sind mein Freund und Sie sind mein Feind. Gestern habe ich 10 Leute hergeschickt, damit Raja aus Sicherheitsgründen verlegt wird. Ich tat es, weil Sie mein Feind sind. Aber statt ihn nach Patna zu verlegen, zog ich Jaipur vor. Aus reiner Freundschaft. Agrawal ist eben in den Zug nach Delhi eingestiegen. Der Zug wird in 15 Minuten abfahren. Und Ihr Raja ist auf dem Weg nach Jaipur. Ihre große Liebe ist in Jaipur. Und der Täter in Delhi. Wir werden sehen, wem Sie folgen werden. Entscheiden Sie sich. Und zwar schnell. Wissen Sie, Ihnen läuft nämlich die Zeit davon. Tick, tack, tick, tack, tick, tack, tick. Ich muss sofort zum Gouverneur. Halt! Bitte, Madame, warten Sie doch! Rani Gayatri, was soll das bitte werden? Sie können doch nicht einfach mein Büro stürmen. Bitte entschuldigen Sie, aber Raja ist auf dem Weg nach Jaipur und Agrawal... Ich habe keine Ahnung, wovon Sie da überhaupt reden. Sie haben Raja nach Jaipur verlegt. Es ist eine Verschwörung. Agrawal ist bereits auf dem Weg nach Rani Delhi Gayatri, was ist mit Ihnen los? Die Verbrechen Ihres Ehemannes haben der Partei geschadet. Ich bin die Stadträtin. Es ist Ihre Pflicht, mich anzuhören. Bevor Sie Leute über Pflichten belehren, halten Sie erst mal Ihren Ehemann über seine Pflicht als Bürger belehren sollen. Es tut mir leid. Die Partei wird Ihnen hierbei nicht helfen. Ich habe einen Brief von der Parteiführung erhalten. Bis das Gericht in dem Fall Ihres Mannes ein Urteil gefällt hat, sind Sie in Ihrer Position als Stadträtin vorübergehend suspendiert. Sir, bitte! So wurde entschieden, Rani Rajveer Singh. Herr Inspektor, wir sind noch im Gebiet von Amarkot. Bitte lassen Sie mich noch einmal mit Rani Es reden. geht hierbei um Ihre Sicherheit. Ohne eine Erlaubnis dürfen Sie niemanden empfangen. Und Sie dürfen auch niemanden besuchen. So ist das.
Warten Sie bitte! Wo wollen Sie hin? Raja! Ich möchte meinen Ehemann sehen. Lassen Sie mich bitte mit ihm sprechen. Ich möchte Raja! niemanden sehen. Als ich mich weigerte, dich zu sehen, wusste ich nicht, dass sie mich so weit wegbringen. Wie soll ich denn ohne dich leben, Rani? Was auch immer Sie versuchen, Sie können uns nicht trennen, Raja. Ich kämpfe gegen die ganze Welt, wenn es sein muss. भीगी भीगी सी है रातें, भीगी भीगी यादें, भीगी भीगी बातें, भीगी भीगी आंखों में कैसी नमी है। आहा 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 आहा। सपनों का साया पलकों पे आया, पल में हंसाया, पल में रुलाया, फिर भी ये कैसी कमी है। आहा Eins verspreche ich dir hiermit hoch und heilig, Rani. Solange ich lebe, werde ich an deiner Seite sein. Ich werde nach Jaipur gehen, aber vorher muss ich Rani sehen. Fahren Sie zum alten Bahnhof von Amarkot. Wir haben nur 10 Minuten. Ram Singh, fahren Sie vorsichtiger. Ram Singh! Ram Singh! Ram Singh! Ram Singh! Was machen Sie hier? Und wo ist mein Fahrer? Wer den Wagen fährt, ist der Fahrer. Und heute bin ich dann wohl Ihr Fahrer. Und warum ich hier bin? Nun, ich bin Ihr Freund und will helfen. Wo soll ich hinfahren? Soll ich nach Jaipur, zu Raja fahren? Oder soll ich zu Agrawal fahren? Zum Bahnhof. Agrawals Zug fährt in ganz genau 5 Minuten vom Bahnhof ab. Soll ich zum Bahnhof fahren? Tick, tack, tick, tack, tick, tack. Hey, was tun Sie da? Die Handschellen! Mach sie sofort auf! Oder sollen wir zurück zum Palast? Sonst schieße ich! Und dann werden wir alle sterben! Halt sofort den Wagen an! Aussteigen! Na, macht schon!
Bleiben Sie stehen! Bleiben Sie stehen oder wir werden schießen! Sie können dem Gesetz nicht entkommen!